Verflucht seien Troja und alle, die in seinen Mauern leben. Sie haben unsere Vorratslager und Zelte verbrannt. Sogar fast alle Schiffe. Wir können von Glück sagen, wenn wir noch entkommen. Rückzug? Wir haben gerade eines der Tore zerstört. Wir sollten unseren Angriff verstärken und nicht von Rückzug reden. Darauf werden die Trojaner nicht warten. Sie werden bestimmt jeden Augenblick wieder angreifen. Es sei denn, sie denken, dass wir abgezogen sind. Poseidon ist der Herr der Pferde. In Atlantis opfert ein General sein Ross, wenn er geschlagen ist. Ein Pferd, genau. Ein großes, hölzernes Pferd. Ich verstehe nicht. Soll es kämpfen? Das ist bald erledigt und wir brauchen keine neuen Belagerungswaffen zu bauen. Akontos, ich brauche eure Hilfe. Λέγε, έστω. Πρόσταγμα, μάλιστα. Πρόσταγμα, έστω. Έτοιμος. Ορθός. Πρόσταγμα, βούλομαι. Πρόσεχε, μάλιστα. Πρόσεχε. Βούλομαι. Έτοιμη. Βρυτόμος. Λέγε, βρυτόμος. Λέγε, Θρητόμος. Έτοιμη. Θρητόμος. Έτοιμη. Θρητόμος. Έτοιμη. Μάλιστα. Έστω. Εισβολή. Έσ. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Schnell zu den Toren. Wir müssen Troja warnen. Gut gemacht. Wenn wir diese Späher aufhalten, wird Troja uns nicht angreifen. Λέγε. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Μεταλλεύς. Λέγε. Ναι. Πρόσεχε. Έστω. Πρόσεχε. Ναι. Πρόσταγμα. Ναι. Πρόσεχε. Έστω. Πρόσταγμα. Μεταλλεύς. Λέγε. Έστω. Λέγε, ναι. Πρόσταγμα, μάλιστα. Έτοιμος. Πρόσταγμα, μεταλλεύς. Λέγε.
Έστω. Έτοιμος. Πρόσεχε. Ναι. Λέγε. Ναι. Πρόσεχε. Έστω. Έτοιμος. Βούλωμε. Λέγε. Βούλωμε. Die Späher dürfen nicht nach Troja zurückkehren, sonst werden wir angegriffen. Wir haben diesen Späher aufgehalten, aber seid auf der Hut, Männer, es werden weitere kommen. Prostagma. Esto. Leje, vulume. Hetimos. Orthos. Leje. Esto. Λέγε, ορθώς. Πρόσταγμα, θρητόμος. Πρόσεχε, θρητόμος. Θρητόμος. Πρόσταγμα. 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 Βρητόμος. Έτοιμος. Έτοιμη. Έστω.
Πρόσεχε. Βρυτόμος. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Ετοίμος, μάλιστα. Μάλιστα. Έστω. Μάλιστα. Βούλωμε. Πρόσταγμα. Βούλωμε. Λέγε, ναι. Πρόσταγμα, βρυτόμος. Πρόσεχε. Βούλομαι. Ein Speer ist uns entkommen. Bereitet euch auf einen Angriff vor. Λέγε. Μάλιστα. Πρόσεχε. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έστω. Λέγε, βούλομαι. Πρόσταγμα. Ναι. Λέγε. Μάλιστα. Πρόσεχε. Θρυτόμος. Έτοιμη. Έτοιμη. Μάλιστα. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσεχε. Λέγε, ναι. Ετοίμος. Έστω. Ετοίμος.
Καλώς! Καλώς! A hero has fallen. Λέγε. Καλώς. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Ναι. Λέγε. Έστω. Πρόσεχε. Έστω. Βούλομε. Πρόσταγμα. Βούλομε. Πρόσεχε. Βρυτόμος. Λέγε. Λέγε. Έστω. Λέγε. Έστω. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Πρόσεχε. Μάλιστα. Πρόσεχε. Μάλιστα. Πρόσταγμα. Βρυτόμος. Πρόσταγμα. Βρυτόμος. Βρυτόμος. Die Späher dürfen nicht nach Troja zurückkehren, sonst werden wir angegriffen. Βούλομε. Πρόσεχε. Βρυτόμος. Πρόσεχε. Βούλομε. Ein Speer ist uns entkommen. Bereitet euch auf einen Angriff vor. Esto. Leje. Λέγε, μάλιστα. Λέγε, έστω. Λέγε, βούλομε. Πρόσεχε. Βρυτόμος. Πρόσεχε. Βρυτόμος.
Λέγε. Θρητόμος. Λέγε. Θρητόμος. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Θρητόμος. Πρόσεχε. Θρητόμος. Έτοιμος. Λέγε. Θρητόμος. Ετοίμος. Έστω. Έστω. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Πρόσεχε. Ναι. Έστω. Λέγε. Ναι. Προστάγμα. Ναι. Λέγε έστω. Λέγε. Έστω. Λέγε. Ναι. Πρόσεχε. Μάλιστα. Βούλομε. Έστω. Πρόσταγμα, έστω. Έτοιμος. Θρητόμος.
Magier dürfen nicht nach Troja zurückkehren, sonst werden wir angegriffen. Esto. Ne. Etimos, malista. Πρόσεχε. Ναι. Βούλομε. Λέγε, έστω. Λέγε, ορθώς. Ein Speer ist uns entkommen. Bereitet euch auf einen Angriff vor. Πρόσεχε, μεταλλεύς. Πρόσταγμα. Βούλομε. Μάλιστα. Πρόσεχε. Βούλομε. Ναι. Πρόσεχε, μεταλλεύς. Έτοιμος. Μάλιστα. Έτοιμη. Έστω. Λέγε, καλός. A hero has fallen. Πρόσταγμα, μάλιστα. Λέγε, μάλιστα. Πρόσταγμα, ναι. Έτοιμος, ναι. All right.
έτοιμος. Λέγε. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Πρόσεχε. Βούλομε. Έστω. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Εισβολή. Βούλομε. Τίμος, βούλομαι. Λέγε, βούλομαι. Πρόσεχε. Μάλιστα. Μάλιστα. Έστω. Έτοιμη. Ein Speer ist uns entkommen. Bereitet euch auf einen Angriff vor. Πρόσεχε, βούλομαι. Πρόσεχε, μάλιστα. Λέγε. Έστω. Λέγε. Μάλιστα. Λέγε. Θρητόμος. Πρόσταγμα, μάλιστα. Λέγε. Μάλιστα. A hero has fallen. Λέγε. Μεταλλεύς. Ah!
Esto. Λέγε. Μάλιστα. Λέγε. Έστω. Ναι. Έτοιμη. Ναι. Ein Speer ist uns entkommen. Bereitet euch auf einen Angriff vor. Ne. Esto. Etimo. Volume.
Έτοιμος. Προσεχέ. Λέγε. Изволи! Λέγε, πάνη. Ορθώς. Έτοιμη. Bringt das Pferd in Position, schnell! Agamemnon, nehmt die Boote und die Männer und segelt außer Sichtweite. Akanthos, Ajax und ich werden in das Pferd klettern. Segelt bei Anbruch der Nacht zurück. Wir werden euch das Tor öffnen. Ihr seid ein trefflicher Ränkeschmied, Odysseus. Ich werde bei Anbruch der Nacht zurück sein. Wenn wir das Tor zerstören, haben unsere Soldaten freie Bahn. Esto. Esto. Wartet, bis die Wachen vorbei sind. Wir sollten uns im Augenblick auf keinen Kampf einlassen.
Μάλιστα. Μάλιστα. Die könnten wir gut gebrauchen. Βούλουμε. Ein Koloss. Wir müssen uns an ihm vorbeischleichen. Βούλουμε. Έστω. Εισβολή. Καλώς. Έστω. Έτοιμο. Μάλιστα. Βούλουμε. Έστω. Μάλιστα. Warum haben diese Helepoli keine Munition mehr? Der Feind kontrolliert sie. Haltet sie auf! Meister. Carlos. Esto. Carlos. Εισβολή! Ναι. Πρόσταγμα. Εισβολή! Έτοιμος. Καλώς. Λεγέ. Εισβολή! Πρόσεχε. Εισβολή! Die Götter haben uns zwei Meteoriten gesandt. Agamemnon ist mit seiner Armee zurückgekehrt. Carlos. Schnell, stürmt durch das Tor und vernichtet die trojanischen Befestigungen. Βούλουμε. Thank you.
Wohin jetzt, Akanthos? Zurück nach Atlantis. Das war eine willkommene Abwechslung von der Piratenjagd, aber ich muss nach Hause zurück. Nun, Piraten hin oder her, ihr müsst eure Schiffe reparieren. Ihr glaubt, wir schaffen es so nicht bis Atlantis? Nein. In Ioklos, ganz in der Nähe, gibt es einen Hafen. Ich segle dorthin. Ich zeige euch den Weg und besorge jemanden, der sich um eure Schiffe kümmert. Und er schreitet durch die Wipfel und ist größer als ein Baum. Seine Stimme hallt wie Donner durch die Gärten. Was gibt es, Khemsit? Camus ist zurück, Herr. Er hat den Dreizack verloren. Er sagt, der Atlanta war auf dem Weg nach Troja. Die Belagerung wird bald beendet sein, wenn er den Griechen beisteht. Die Belagerung von Troja ist bereits vorbei. Zeus könnte noch immer eingreifen. Willst du an mir zweifeln, Khemsit? Nein, alles ist genauso eingetroffen, wie ihr vorausgesagt habt. Die Festung, der Tunnel, Troja. Giganten und der Genius, Vielgestalt von Aug und Schwing, ihre Gehorsamkeit, die Himmel durchdringen. Schicke nach Camus. Ich wünsche ihn zu sprechen. Ja, General.